dabei raus. Wer hat die Besten? Wer mag wohl Oper singen? Oh Gott. Das ist ein Schwertransport. Ah, jetzt genau. Das ist ein Schwertransport, das ist ein Bulli mit Überbreite. Ja, ja. Ich hab nur Dings gesehen. Ich nicht. Ein linke Bicht. Blinkelicht. Sowas müsstest du dir auch aufs Moped drauf machen. Ja. Ein gefährlicher Schwertransport. Ja, wahrscheinlich. Ja? Ach Mann, ey. Gleich überholen. Auf geht's. Ja, bitte. Geht. Geht schon. Geht, ja. Überhol ihn rechts. Rechts kommt nichts. Das. Ey, warum blinkt? Jawohl. Ja, weil er vielleicht jetzt nach rechts reinfahren will, in den Wald. Denkt, das hat man jetzt schon denkt. Und blinkt der. Hallo. Was, die fahren mit offenen Haaren, die kriegt die nie wieder durch. Alter, ja, stimmt. Die traut sich was. Ja, wahrscheinlich fährt sie das erste Mal. Boah, ich sag's euch, gestern mit der Chopper, das war so geil. Ach, stimmt, du bist ja die Probe gefahren, gell? Ja, ja, Alter. Das war richtig geil. Was? Hä? Kaufst du jetzt eine, oder was? Nee, weiß ich noch nicht. Gestern kam erst mein Zentralständer für die Kawasaki. Deswegen. Super. Aber der passt nicht. Ich glaube, ich muss die tiefer legen, weil die zwei Bolzen passen nicht. Also da fehlt's nur ein ganz kleines bisschen. Wenn ich die ein bisschen tiefer lege, glaube ich, dann müssten die Bolzen reinpassen. Okay. Also, dass du's nicht nach oben heben kannst, oder was? Ja, genau. Das hört sich einfach so falsch an, Alter. Du musst das. Junge. Jetzt hat er keine Lust mehr auf uns. Also, ich weiß ja nicht, soll ich mich überholen oder nicht, aber da kommt der Biker vorne und ja, weiß nicht, wann der links fährt. Ja. Also Bulldogs sind wirklich das Gefährlichste auf der Straße. Oh ja. Weil wenn der Blinker nicht geht oder Sechser nicht, weil er vielleicht. Ja, Sechs, genau, aus dem Grund habe ich jetzt nicht überholt. Ja, genau. Ja, ja. Ja, ich hab kuppeln und schalten müssen. Ja, dann macht man das mit dem Fuß. Ja. Genau, ja, ich hab schalten auch noch müssen. Dann macht man das mit dem anderen Fuß. Oder mit dem Kopf. Ja. Ja, ich hab's ja so gemacht. Hab ich nicht gesehen. Ja, nicht. Ja. Ich hab's als Videobeweis, wenn wir's uns anschauen. Nein, überhaupt nicht. Doch. Hey, weil ich grad vorhin zu dir gefahren bin, ne? Dann hat man so hergegrüßt, ne? Und ich hab mit dem Kopf so leicht, ne? Weil man so denkt, okay, wer bist denn jetzt du? Ja, moin. Irgendein Typ. Ja, irgendein junger Kerl ist das gewesen. Hat er kein Wheelie-Symbol gemacht? Nein. Ja, super, wenn's mich sehen, ah, mach ein Wheelie. Es ist immer so, immer so. Warum grüßt du Fahrradfahrer? Man grüßt keine Fahrradfahrer, das sind die größten Feinde von den Motorradfahrern. Fast noch schlimmer bei Roller. Drum hat der so dumm geschaut. Ja, übelster jetzt. Ich hab's auf Videobeweis, das kannst du dann anschauen, weil das ausschaut, wenn ein Biker ein Motorradfahrer grüßt. Ist so. Oh, geil. Du bist kein echter Biker, ne? Nein. Servus, grüßt euch. Vielleicht seid ihr keine echten Biker. Ja, wahrscheinlich. Alter. Ja, ich muss zugeben, ich bin wirklich kein echter Biker. Ich kann auch kein Wheelie, ne? Ja, ich kann ja nicht. Ja, also, dann sind wir alle keine echten Biker. Was haben Wheelies mit Biken zu tun? Alles. Es gibt Leute, die machen Wheelies bei den Naschen, aber wenn sie in die erste Kurve schon auf eine fahren, wirft sie's. Nur weil man kein Wheelies kann, heißt nicht, dass man kein Biker ist. Ach, das war Spaß, Mann. Ich glaub, dass wir mit unserer Fahrweise die richtigen Biker sind. Ja, wir sind mal normale Leute, wir ballern mal nicht. Normal darf ich das jetzt mal nicht behaupten, ne? Ja, wir sterben nicht bei jeder zweiten Ausfahrt. Fast. Schön fast. Schön jede fünfte. Boah, die Kurve ist ganz gefährlich, Alter. Mit diesem Hugel. Alter, leck mich am Arsch, da hat's mich auch mal fast geschmissen. Ja gut, das Einzige, was jetzt passieren kann, dass ich heimfahren muss. Also eine Spiegel nicht passen. Und mein Blinker geht nicht und mein Reifen ist angefahren, alles passt nicht. Überhaupt nicht. Scheiße. Da passt ja gar nix. Voll leise weg. KTM, bitte sei leise. Schieb's einfach um die Kurve und fahr erst da hinten. Ja, stimmt. Hey, ich schieb di um in Haxen. Ja, so angerannt. Halt, stopp, ich mein Handy noch her da. Upsi. Ich stell da mein Bike wieder ab. Jetzt passt, also ich bin bereit. Also ich fahr jetzt ganz langsam, gell? Ja, machen wir. Ja, eigentlich war es sinnvoll, wenn ich vorfahre, oder? Ja, die sind eh nicht auf die Bikes, was ist wurscht. Mein Hobel ist legal. Hallo? Hobel ist legal. Doch da gar nicht. Guck mal, die trinken doch selber grad ein Bier. Okay. Ja, passt, ey, fahren wir. Alter. Jetzt wird's kalt. Oh no, mein Arsch ist offen. Kalt? Es ist fucking warm. Es ist Ja, wie warm bist du da wieder angezogen? Ich frier gerade. Hey, ja, Alter. Es geht. Ich hab schon einen Pulli an. Und es ist so. Ah, ich hab ein T-Shirt und den Pulli da und dann war's es. Ja, ja. Habt ihr gegrüßt? Ja. Ah, okay. Alex hat, glaub ich, nicht gegrüßt. Alle hab ich gegrüßt. Ja? Ja. Ich hab T-Shirt herum gehabt und nicht unten. Ach so. Hans, ich freu mich wieder so, dass du dabei bist. Schulz, die Tore schließen. Der Krieg geht weiter. Ja, genau das hab ich vermisst. Einfach so sinnlose Sprüche und du denkst so, hä? Aber du dein scheiß Lachen und so. Ja, ja, mei, hab ich einen Hans vermisst. Jo, bei Rasenmäher sind die Besten. Die Rein. Oh Gott, ja, wer mag wohl Oper singen? Oh Gott. Junge, er fährt gleich außerhalb von der Straße, ja, kaputt. Ja, echt so. Junge, er fährt gleich auf die Fahrt. Er will Offroad. Will ein bisschen Außenspiegel schleifen. Ist so. Klunk, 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 klunk. Stecken, oh Mann. Ich mach einen Fersenschleifer. Fersenschleifer. Ich mach einen Reifenradierer. Komm, wir hätten schon längst überholen können, ne? Sind wir gemütlich gefahren. Ja, genau. Ja, ist schon. Wäre. Hallo. Ey, ich überhole einfach gleich, ne? Ist mir scheißegal. Nein, das nicht. Wir sind in einer Gruppe, wir überholen miteinander, wenn's geht. Ja, genau. Alles klar. Synchron, bitte. Jetzt, jetzt, jetzt. Da kommt einer, da kommt einer. Da kommt einer. Wo denn? Ja, was ist da? Da kommt ein Motorradfahrer. Ist vielleicht so ein bisschen schlecht, oder was ist denn das? Ja, da kommt er schon hin. Ja, ja. Aber den sieht man echt überhaupt nicht. Also fast. Check's fast gar nicht, ja. Ich hab den erst gesehen, als er neben uns war. Moin. Weil er schon vorbei war, der. Also, ich glaub, du darfst dann einen Termin beim Optiker machen. Also, ich kann das Kennzeichen vom ersten Auto lesen, und ihr? Meine Brille ist so verschmiert. Das ist so greislich. Vom ersten vorne, kannst du das Kennzeichen lesen? Ja. Von dem Weißen. Das sind 200 Meter. Ja? Naja, 150 eher. Straubing CP 292, ne, 192. Überhaupt nicht. Doch, fahr doch vor und schau nach. Ruf nach oben, frag. Nach oben. Ey, das ist ein Karma, jetzt hab ich's gesehen. Ach so. Ja. Jetzt auf einmal, das hab ich schon lange gewusst, dass das ein Karma ist. Wollte halt nichts sagen. Mir ist scheißegal. Wo denn? So. Mein Gott. Das bisschen da. Ja, da ist ein Dreck. Steine, Steine, Steine. Das ist ja gefährlich. Ja, schau her mal. Jawohl. Boah, stinkt der. Oh ja, schmeckt der gut. Ja, da steht mein Boot. Was treibt das da raus? Das kleine Schlauchboot. Ja. Das hab ich mir hergeliehen und nie wieder gekriegt. Ach so. Na dann. Anhänger dran an deine und dann gib ihm. Ja, mit dem Bike, mit dem Ja, klar. Geht schon. Ja, genau. Haben wir drei Zugpferde, ne? Ja. Mein Gott, Walter! Ich hab da schon mal einen Baustein gehabt, ich bin da schon mal durch. Nee. Ja, klar. Ah, ja. Überhaupt nicht. Alter, 100 Prozent, ich kenn mich grad aus. Nein, nein, nein. Da hab ich Elektriker gemacht. Was nicht? Ja, safe bin ich da schon mal durchgefahren. Das kommt mir da alles bekannt vor. Gar nicht. Ach Gott, sorry, lass uns so entspannt. 100 Prozent. Ach, ja, vor allem auch der Bogen, ich kenn mich aus, ich bin von da unten. Nein.